Lesung aus dem Buch der Schöpfung. Im Anfang schuf Gott Himmel und Erde. Gott sprach: Es werde Licht, und es wurde Licht. Gott sah, dass das Licht gut war. Gott schied das Licht von der Finsternis, und Gott nannte das Licht Tag, und die Finsternis nannte er Nacht. Dann sprach Gott: Ein Gewölbe entstehe mitten im Wasser und scheide Wasser von Wasser. Gott machte also das Gewölbe, und Gott nannte das Gewölbe Himmel. Dann sprach Gott: Das Wasser unterhalb des Himmels sammle sich an einem Ort, damit das Trockene sichtbar werde. So geschah es. Das Trockene nannte Gott Land, und das angesammelte Wasser nannte er Meer. Gott sah, dass es gut war. Dann sprach Gott: Das Land lasse junges Grün wachsen, alle Arten von Pflanzen, die Samen tragen, und von Bäumen, die auf der Erde Früchte bringen, mit ihren Samen darin. So geschah es. Dann sprach Gott: Lichter sollen am Himmelsgewölbe sein, um Tag und Nacht zu scheiden. Sie sollen Zeichen sein zur Bestimmung von Festzeiten, von Tagen und Jahren dienen. So geschah es. Dann sprach Gott: Das Wasser wimmle von lebendigen Wesen, und Vögel sollen über dem Land am Himmelsgewölbe dahinfliegen. Gott schuf alle Arten von großen Seetieren und anderen Lebewesen, von denen das Wasser wimmelt, und alle Arten von gefiederten Vögeln. Gott sah, dass es gut war. Dann sprach Gott: Das Land bringe alle Arten von lebendigen Wesen hervor, von Vieh, von Kriechtieren und von Tieren des Feldes. So geschah es. Dann sprach Gott: Lasst uns Menschen machen als unser Abbild, uns ähnlich. Gott schuf also den Menschen als sein Abbild. Als Abbild Gottes schuf er ihn. Als Mann und Frau schuf er sie. Gott segnete sie, und Gott sprach zu ihnen: Seid fruchtbar, vermehrt euch und bevölkert die Erde. Gott sah alles an, was er gemacht hatte. Es war sehr gut. Wort des lebendigen Gottes. Allmächtiger Gott, du hast diese Welt und uns Menschen wunderbar erschaffen. Du bist nicht Untergang und Tod, sondern legst deinen Segen in alles, was lebt. Wir bitten dich, lass uns in Ehrfurcht allem Lebendigen begegnen und selbst zum Segen für andere werden. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren Erlöser und Herrn. Lesung aus dem Buch des Auszugs. Der Herr sprach zu Mose: Ich habe das Elend meines Volkes in Ägypten gesehen, und ihre laute Klage über ihre Antreiber habe ich gehört. Ich kenne ihr Leid.
Ich bin herabgestiegen, um sie der Hand der Ägypter zu entreißen und sie aus jenem Land hinaufzuführen in ein schönes, weites Land, in ein Land, in dem Milch und Honig fließen. Sagt den Israeliten, sie sollen aufbrechen. Und du heb deinen Stab hoch, streck deine Hand über das Meer und spalte es, damit die Israeliten auf trockenem Boden in das Meer hineinziehen können. Mose streckte seine Hand über das Meer aus, und der Herr trieb die ganze Nacht das Meer durch einen starken Ostwind fort. Er ließ das Meer austrocknen, und das Wasser spaltete sich. Die Israeliten zogen auf trockenem Boden ins Meer hinein, während rechts und links von ihnen das Wasser wie eine Mauer stand. Darauf sprach der Herr zu Mose: Streck deine Hand über das Meer, damit das Wasser zurückflutet und den Ägypter seine Wagen und Reiter zudeckt. Das Wasser kehrte zurück und bedeckte Wagen und Reiter, die ganze Streitmacht des Pharao, die den Israeliten ins Meer nachgezogen war. Nicht ein einziger von ihnen blieb übrig. So rettete der Herr an jenem Tag Israel aus der Hand des Ägypters. Als Israel sah, dass der Herr mit mächtiger Hand an den Ägyptern gehandelt hatte, fürchtete das Volk den Herrn. Sie glaubten an den Herrn und an Mose, seinen Knecht. Damals sang Mose mit den Israeliten dem Herrn dieses Lied. Sie sagten: Ich singe dem Herrn ein Lied, denn er ist hoch und erhaben. Wort des lebendigen Gottes. Amen. Gott, deine uralten Wunder leuchten auch in unseren Tagen. Was einst dein mächtiger Arm an einem Volk getan hat, das tust du jetzt an allen Völkern. Einst hast du Israel aus der Knechtschaft Pharaos befreit und durch die Fluten des Roten Meeres geführt. Nun führst du alle Völker durch das Wasser der Taufe zur Freiheit. Wir bitten dich, gib, dass alle Menschen Kinder Abrahams werden und zur Würde des auserwählten Volkes gelangen. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren Erlöser und Herrn. Lesung aus dem Matthäus-Evangelium. Als es Abend geworden war, legte er sich mit den 12 zu Tisch. Während sie nun aßen, nahm Jesus Brot und sprach die Preisung, brach es und gab es seinen Jüngern und sprach: Nehmt, esst, das ist mein Leib. Und er nahm einen Becher und sprach den Dank, gab ihnen und sagte: Trinkt alle daraus, denn das ist mein Blut des Bundes, das für viele vergossen wird zum Nachlass der Sünden. Ich sage euch aber, nie mehr trinken werde ich von dieser Frucht des Weinstoffs, bis zu jenem Tag, da neu ich davon trinken mit euch im Königtum meines Vaters. Und als sie den Hymnus gesungen, zogen sie zum Ölberg hinaus. Und Jesus sagte zu den Jüngern: Setzt euch hier, während ich dorthin gehe und bete. Und er fing an, sich zu betrüben und zu verzagen. Darauf sagte er zu ihnen: Bleibt hier und wacht mit mir. Und ein kleines Stück weitergegangen, fiel er auf sein Gesicht, betete und sagte: Mein Vater, wenn es möglich ist, gehe dieser Becher an mir vorüber. Jedoch nicht, wie ich will, sondern wie du willst. Und während er noch redete, da
Judas kam, einer der 12, und mit ihm viele Leute von den Hohepriestern und Ältesten des Volkes mit Schwertern und Knüppeln. Er aber, der ihn auslieferte, hatte ihnen ein Zeichen angegeben und gesagt: Dem ich als Freund mich zeige, der ist's, den greift. Und gleich kam er auf Jesus zu und sprach: Sei gegrüßt, Rabbi. Und er liebkoste ihn. Jesus sprach zu ihm: Freund, das ist es, wozu du gekommen bist. Dann kamen sie heran, legten Hand an Jesus und griffen ihn. Die aber, die Jesus ergriffen hatten, führten ihn ab zum Hohepriester Kaiaphas. Sie suchten ein Trugzeugnis gegen Jesus, um ihn des Todes schuldig sprechen zu können. Doch sie fanden keines. Der Hohepriester sprach zu ihm: Ich beschwöre dich bei dem lebendigen Gott, sag uns, bist du der Messias, der Sohn Gottes? Sagt Jesus zu ihm: Das sprichst du. Ich jedoch sage euch, von jetzt an werdet ihr den Menschensohn sehen, sitzend zur Rechten der Kraft und kommend auf den Wolken des Himmels. Darauf zerriss der Hohepriester seine Obergewänder und sagte: Er hat gelästert. Was brauchen wir noch Zeugen? Was meint ihr? Sie antworteten und sprachen: Des Todes ist er schuldig. In der Morgenfrühe fassten alle, die Hohepriester und die Ältesten des Volkes, einen Beschluss gegen Jesus, dass er getötet werde. Und sie fesselten ihn, führten ihn ab und lieferten ihn dem Statthalter Pilatus aus. Und der Statthalter fragte ihn und sagte: Du also bist der König der Juden. Jesus aber sprach: Das sagst du. Und als von den hohen Priestern und Ältesten angeklagt wurde, antwortete er nichts. Jeweils zum Fest aber pflegte der Statthalter den Leuten einen in Fesseln gelegten freizulassen, je welchen sie wollten. Nun hatten sie damals einen Berüchtigten in Fesseln gelegt, Jesus Barabbas genannt. Als sie versammelt waren, sprach Pilatus zu ihnen: Was wollt ihr? Welchen soll ich euch freilassen? Jesus, den Barabbas, oder Jesus, der Messias genannt wird? Sie sprachen: Den Barabbas. Sagt Pilatus zu ihnen: Was soll ich nun mit Jesus machen, der Messias genannt wird? Sagen alle: Ans Kreuz mit ihm. Sprach er: Was hat er denn Übles getan? Da schrien sie noch viel lauter und sagten: Ans Kreuz mit ihm. Darauf ließ er ihnen den Barabbas frei. Jesus aber ließ er geißeln und lieferte ihn aus, dass er gekreuzigt werde. Während sie ihn auszogen, trafen sie einen Mann aus Kyrene namens Simon. Den zwangen sie, dass er ihm das Kreuz abnehmen. Und als sie an eine Stätte gekommen, Golgotha genannt, gaben sie ihm mit Galle gemischten Wein zu trinken. Nachdem sie ihn gekreuzigt hatten, verteilten sie seine Obergewänder, das Los darüber werfend. Und über seinen Kopf brachten sie seine Schuld schriftlich an: Das ist Jesus, der König der Juden. Darauf werden mit ihm zusammen 2 Bandenkrieger gekreuzigt, einer zur Rechten und einer zur Linken. Die Vorübergehenden aber lästerten ihn, schüttelten ihre Köpfe und sagten: Auf Gott hat er vertraut. Soll der ihn doch herausreißen, wenn er ihn will. Und von der 6. Stunde an ward Finsternis über das ganze Land hin, bis zur 9. Stunde. Um die 9. Stunde aber schrie Jesus mit gewaltiger Stimme: Eli, Eli, lema sabachthani. Das heißt: Mein Gott, warum hast du mich verlassen?
aber schrie abermals mit gewaltiger Stimme, und fort ließ er den Geist. Und da, der Vorhang des Tempels war zerschlissen, von oben bis unten entzwei, und die Erde erbebte und die Felsen zersplissen. Als aber der Hauptmann und die mit ihm Jesus bewachten, das Beben sahen und was da geschah, befiel sie gewaltige Furcht, und sie sagten, wahrhaftig, der war Gottes Sohn. Als es Abend geworden, kam ein reicher Mann aus Arimathäa namens Josef, der selber auch Jesu Jünger geworden war. Der trat an Pilatus heran und bat um den Leib Jesu. Und Josef nahm den Leib Jesu, wickelte ihn in reines Linnen und legte ihn in ein neues Grab, das er in den Fels hatte hauen lassen. Und nachdem er einen großen Stein ans Tor des Grabes gewälzt hatte, ging er weg. Es waren aber dort Maria aus Magdala und die andere Maria. Sie saßen der Grabstätte gegenüber.
Spät nach dem Sabbat aber, im Aufleuchten des ersten Wochentags, gingen Maria aus Magdala und die andere Maria, um nach der Grabstätte zu sehen. Und da ein Beben war, ein großes. Denn ein Engel des Herrn stieg aus dem Himmel hernieder und trat hin, wälzte den Stein weg und setzte sich darauf. Wie ein Blitz sein Aussehen und sein Gewand weiß wie Schnee. Aus Furcht vor ihm erbebten die Wächter und wurden wie Tote. Der Engel hob an und sprach zu den Frauen: Ihr da, ängstet euch nicht. Ich weiß, ihr sucht Jesus, den Gekreuzigten. Er ist nicht hier, denn auferweckt ward er, wie er gesprochen. Kommt hier, seht den Ort, wo er gelegen. Und eilends geht hin und sprecht zu den Jüngern: Auferweckt ward er von den Toten. Und da, er geht euch nach Galiläa voraus. Dort werdet ihr ihn sehen. Da, ich habe es euch gesagt. Und schnell gingen sie weg vom Grab und liefen zu den Jüngern. Und da, Jesus begegnete ihnen und sagt: Freut euch. Und sie traten heran, ergriffen seine Füße und verneigten sich tief vor ihm. Darauf sagt Jesus zu ihnen: Ängstet euch nicht. Geht, berichtet meinen Brüdern, sie sollen weggehen nach Galiläa. Dort werdet sie mich sehen.
Christus gestern und heute, Anfang und Ende, Alpha und Omega. Sein ist die Zeit, sein ist die Ewigkeit, sein ist die Macht und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Durch seine heiligen Wunden, die leuchtenden Herrlichkeit, bewahre uns Christus, der Herr. Christus auferstanden aus dem Tod. Christus auferstanden aus dem Tod. Christus auferstanden aus dem Tod.
Scharen, lasse die Posaunen erschallen, preise den Sieger, den erhabenen König. Lob singe, du Erde, überstrahlt und Glanz aus der Höhe, nicht des großen Königs umleuchtet dich, siehe geschwunden ist aller Orten das Dunkel. Auch du freue dich, Mutter Kirche, umkleidet von Licht und herrlichem Glanze, töne wieder heilige Halle, töne von des Volkes mächtigem Jubel. Darum bitte ich euch, geliebte Schwestern und Brüder, ihr Zeuginnen und Zeugen des Lichtes, das diese Kerze verbreitet, ruft mit mir zum allmächtigen Vater, um sein Erbarmen und seine Hilfe, dass ihr, der mich ohne mein Verdienst aus reiner Gnade in die Schar der Leviten berufen hat, mich erleuchte mit dem Glanz seines Lichtes, damit ich würdig das Lob dieser Kerze verkünde. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geiste. Wo habt ihr eure Herzen? Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, den verborgenen Gott, den allmächtigen Vater, mit aller Glut des Herzens zu rühmen und seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus, mit jubelnder Stimme zu preisen. Er hat für uns beim ewigen Vater Adams Schuld bezahlt und den Schuldbrief ausgelöscht mit seinem Blut, das er aus Liebe vergossen hat. Gekommen ist das heilige Osterfest, an dem das wahre Lamm geschlachtet war, dessen Blut die Türen der Gläubigen heiligt und das Volk bewahrt vor Tod und Verderben. Dies ist die Nacht, die unsere Väter, die Söhne Israels, aus Ägypten befreit und auf trockenem Pfad durch die Fluten des Roten Meeres geführt haben. Dies ist die Nacht, in der die leuchtende Säule das Dunkel der Sünde vertrieben hat. Dies ist die Nacht, die auf der ganzen Erde alle, die an Christus glauben, scheidet von den Lastern der Welt, dem Elend der Sünde entreißt, ins Reich der Gnade heimführt und einfügt in die heilige Kirche. Dies ist die Nacht, in der Christus die Ketten des Todes zerbrach und aus der Tiefe als Sieger emporstieg. Wahrhaftig umsonst wären wir geboren, hätte uns nicht der Erlöser gerettet. O unfassbare Liebe des Vaters, um den Knecht zu erlösen, gabst du den Sohn dahin. O wahrhaft heilbringende Sünde des Adam, du wurdest uns zum Segen, nach Christi Tod dich vernichtet hat. O glückliche Schuld, welch großen Erlöser hast du gefunden. O wahrhaft selige Nacht, dir allein war es vergönnt, die Stunde zu kennen, in der Christus erstand von den Toten. Dies ist die Nacht, von der geschrieben steht, die Nacht wird hell wie der Tag, wie strahlendes Licht soll die Nacht mich umgeben. Der Glanz dieser heiligen Nacht
nimm den Frevel hinweg, reinigt von Schuld, gib den Sündern die Unschuld, den Trauernden Freude. Weit vertreibt sie den Hass, sie einigt die Herzen und beugt die Gewalten. In dieser gesegneten Nacht, heiliger Vater, nimm an das Abendopfer unseres Lobes, nimm diese Kerze entgegen als unsere festliche Gabe. Aus dem köstlichen Wachs der Bienen bereitet, wird sie dir dargebracht von deiner heiligen Kirche durch die Hand ihrer Diener. So ist nun das Lob dieser kostbaren Kerze erklungen, die entzündet wurde vom lodernden Feuer zum Ruhme des Höchsten. Wenn auch ihr Licht sich in die Runde verteilt hat, so verlor es auch nicht von der Kraft seines Glanzes. Denn die Flamme wird genährt vom schmelzenden Wachs, das der Fleisch der Bienen für diese Kerze bereitet hat. O wahrhaft selige Nacht, die Himmel und Erde versöhnt, die Gott und Menschen verbindet. Darum bitten wir dich, o Herr, geweiht zum Ruhm deines Namens, läute die Kerze fort, um in dieser Nacht das Dunkel zu vertreiben. Nimm sie an als lieblich duftendes Opfer, vermähle ihr Licht mit den Lichtern am Himmel. Sie leuchte bis am Morgenstern erscheint, jener wahre Morgenstern, der in Ewigkeit nicht unterging. Dein Sohn, unser Herr Jesus Christus, der von den Toten erstand, der den Menschen erstrahlt im österlichen Licht, der mit dir lebt und herrscht in Ewigkeit. Amen. Liebe österreichische Festgemeinde, es freut mich, dass wir diesen festlichen Gottesdienst miteinander feiern. Auch in dieser für uns alle schwierigen Zeit. Am 31. August 2015 hat unsere Bundeskanzlerin Angela Merkel 3 Worte gesprochen. 3 Worte, die die Welt verändert haben. Wir schaffen das. Damals war gerade die Flüchtlingskrise. Da waren so viele Menschen auf der ganzen Welt unterwegs, mussten aus ihren Ländern, aus ihrer Heimat fliehen, mussten alles zurücklassen, was sie besessen hatten, und mussten sich auf den gefährlichen Weg machen, um irgendwo, zum Beispiel in Deutschland, eine neue Heimat, einen sicheren Ort, einen neuen Lebensraum zu finden. Wir schaffen das, sagte Angela Merkel. Und damals schon wurde sie belächelt, wurde sie verspottet, wurde sie mit Häme, wurde sie mit Kritik geradezu überhäuft. Aber sie hat an diesem Wir schaffen das festgehalten. Auch in dieser nun derzeitigen Corona-Krise. Sie ist wahrscheinlich etwas vorsichtig geworden, weil man hört diese 3 Worte kaum mehr. Aber man kann zur derzeitigen Politik stehen, wie man will. Eines ist sicher: Die Bundeskanzlerin
versucht alles, um es zu schaffen. Ob es der richtige Weg ist, ob es damals der richtige Weg war, das lassen wir dahingestellt. Aber wir schaffen es. 3 Worte, die die Welt verändert haben. 3 Worte, die Menschen Mut gemacht haben. 3 Worte, die Menschen gegen die Bundeskanzlerin aufgebracht haben. 3 Worte, die Menschen aber auch in Bewegung gebracht haben. Die Flüchtlinge hatten plötzlich den Mut, hatten plötzlich die Hoffnung, in Deutschland einen neuen Anfang machen zu können. Nicht wenige unserer Bundesbürger haben die Bundeskanzlerin für ihre Worte schwer angegriffen. Aber es gab eben auch diejenigen, die sich bewegen ließen, die alles unternommen haben, um diese Flüchtlinge bei sich in ihren Gemeinden aufzunehmen, ihnen Geborgenheit, Sicherheit und neue Heimat zu schenken. 3 Worte, die die Welt verändert haben, auch in dieser Corona-Krise. Irgendjemand muss ja vorangehen, irgendjemand muss ja sagen, was ist zu tun, auch wenn man selber nicht weiß, was eigentlich zu tun ist. Es gibt viel zu viele Couch-Politiker, die meinen, wenn man sagt und man muss und man darf und man soll, dann ist noch nichts erledigt, dann ist noch nichts geschehen. Wir schaffen das. Liebe österreichische Festgemeinde, dieser Satz, diese Worte sind nicht neu. Sie sind eigentlich uralt. Sie stammen nicht von unserer Bundeskanzlerin Angela Merkel. Nein. Und der Herr Jesus Christus wird sie zwar so nicht gebraucht haben, wird sie zwar so nicht verwendet haben, aber mit seinem Leben, mit seinen Wundern, mit seiner Botschaft hat er genau das verkörpert und den Menschen vorgelebt. Wir schaffen das. Aber nicht aus uns selbst heraus, sondern im Vertrauen auf Gott, mit dem er, Jesus Christus, sich aufs Engste verbunden wusste. Wir schaffen das. Trotz allem, wir schaffen es. Jesus wusste, dass die Ältesten, die Hohepriester, die Schriftgelehrten ihn über kurz oder lang verwerfen würden, dass sie ihn verurteilen würden, dass sie ihn töten würden. Aber er wusste auch, er ist in der Hand Gottes. Und mit Gott schaffen wir das. Liebe Schwestern und Brüder, liebe österreichische Festgemeinde, und genau da sind wir nun. Wir schaffen das, weil er, der Gekreuzigte und Auferstandene, es uns vorgemacht hat. Trotz allem, trotz Leiden, Sterben, trotz Tod am Kreuz, hat er es geschafft. Das, was eigentlich nicht möglich ist, nämlich Auferstehung. Und durch seine Auferstehung können auch wir es schaffen. Trotz allem, trotz der schwierigsten Lagen in unserem Land, in unserer Welt, in uns selbst. Wir können es schaffen, wenn wir auf ihn, auf Gott vertrauen, der Jesus Christus nicht im Tod gelassen hat, sondern ihn vom Tode auferweckt hat. Liebe Schwestern und Brüder, feiern wir voll Freude, voll Begeisterung, voll Hoffnung. Wir
wir schaffen das. Amen. Lesung aus dem Brief des Apostels Paulus an die Römer. Schwestern und Brüder, wisst ihr nicht, dass alle, die wir in den Messias Jesus hineingetauft wurden, in seinen Tod hineingetauft sind? Begraben wurden wir also mit ihm durch die Taufe in den Tod, damit, wie der Messias von den Toten auferweckt ward, durch die Herrlichkeit des Vaters, auch wir in der Wirklichkeit des neuen Lebens den Weg gehen. Denn sind wir schon eingepflanzt in das Gleichbild seines Todes, so werden wir es auch in das Gleichbild seiner Auferstehung sein. Der Gestorbene ist ja gerecht gesprochen von der Sünde. Wenn wir nun gestorben sind mit dem Messias, so glauben wir, dass wir auch leben werden mit ihm. Wort des lebendigen Gottes. Liebe Schwestern und Brüder, wir feiern das Heilsgeheimnis unseres Glaubens. Der Gekreuzigte lebt. Er ist wirklich auferstanden. Seit unserer Taufe sind wir alle Teil dieses Geheimnisses. Seit ihren Anfängen kennt die Kirche die Osternachtsliturgie als den Tauftermin schlechthin. Es ist schön und es freut mich ganz besonders, dass wir in dieser besonderen Nacht ein Kind in unsere Gemeinschaft aufnehmen, Taufe feiern dürfen. Ganz herzlich möchte ich euch, liebe Tauffamilie, lieber Pate, liebe Schwester, zusammen mit euren Angehörigen hier in unserer Pfarrkirche Erscheinung des Herrn in Treffestein willkommen heißen. Ich bitte euch, uns euer Kind kurz vorzustellen. Am 12. Dezember 2020 ist unser zweites gemeinsames Kind zur Welt gekommen. Unserer Tochter haben wir den Namen Rosalie Margareta gegeben. Wir sind froh, dass alles gut verlaufen ist und dass unser Kind gesund ist. Rosalie ist mit Emilia unser Mittelpunkt und unser Sonnenschein in unserem Leben. Weil unsere Kinder uns unendlich wertvoll sind und weil wir selbst auch Christen sind, ist es für uns ein großes Anliegen, dass Rosalie, wie wir selbst und auch Emilia, durch die Taufe Christin wird. Es ist uns bewusst, dass wir dadurch eine große Verantwortung auf uns nehmen. Aber mit Gottes Hilfe wollen wir auch für Rosalie diese Verantwortung tragen. Bei der nicht leichten religiösen Erziehung möchte uns Marco Niebauer als Pate von Rosalie zur Seite stehen. Liebe Eltern, ihr seid gekommen, um eure Kinder sehr am Herzen liegen. Ihr bittet nun heute für Rosalie die Taufe. Damit erklärt ihr euch bereit, sie ebenso wie Emilia im Glauben zu erziehen. Rosalie soll Gott und den Nächsten lieben lernen, wie Jesus Christus es uns vorgelegt hat. Sind euch die Tragweite und die Verantwortung dieser Aufgabe bewusst? Ja. Lieber Pate Marco, Rosalies Eltern Markus und Christina haben dich gebeten, das Patenamt für ihr Kind zu übernehmen. Auf deine Weise sollst du mithelfen, dass aus Rosalie eine gute Christin wird. Bist du dazu bereit? Liebe Schwestern und Brüder, wir haben das Versprechen der Eltern und des Paten gehört. Sie möchten, dass ihr Kind zu unserer Gemeinschaft, zur Gemeinschaft der Kirche gehört.
Wenn wir nun die Heiligen anrufen, dann verbinden wir uns als große Gemeinschaft der Kinder Gottes, zu der eben auch die Heiligen gehören. Dazu stehen wir auf. Herr, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Christus, erbarme dich. Christus, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns. Heiliger Josef, Bitte für uns. Heiliger Michael, Bitte für uns. Heiliger Gabriel, Bitte für uns. Heiliger Abraham, Bitte für uns. Heilige Miriam, Bitte für uns. Heiliger Täufer Johannes, Bitte für uns. Heilige Hannah, Bitte für uns. Heiliger Petrus und Heiliger Paulus, Bitte für uns. Heilige Maria Magdalena, Bitte für uns. Heilige Apostel und Evangelisten, Bitte für uns. Heilige Johanna und Salome, Bitte für uns. Heiliger Stephanus, Bitte für uns. Heilige Agnes, Bitte für uns. Heiliger Sebastian, Bitte für uns. Heilige Barbara, Bitte für uns. Heiliger Athanasius, Bitte für uns. Heilige Theresia von Avila, Bitte für uns. Heiliger Augustinus, Bitte für uns. Heilige Katharina von Siena, Bitte für uns. Heiliger Benedikt von Nursia, Bitte für uns. Heiliger Dominikus, Bitte für uns. Heiliger Franziskus, Bitte für uns. Heilige Monika, Bitte für uns. Heiliger Martin, Bitte für uns. Heilige Elisabeth von Thüringen, Bitte für uns. Heiliger Wolfgang, Bitte für uns. Heiliger Emmerang, Bitte für uns. Heiliger Gerhard, Bitte für uns. Heilige Kaspar, Melchior und Balthasar, Bitte für uns. Heiliger Vitus, Bitte für uns. Heilige Rosalia, Bitte für uns. Heiliger Albertus Magnus, Bitte für uns. Heilige Anna Schäfer, Bitte für uns. Selige Maria Theresia von Jesu Bierhandlinger, Bitte für uns. Seliger Eusabius Kugler, Bitte für uns. alle Heiligen Gottes, Bitte für uns. Jesus sei uns gnädig, Herr, befreie uns von allem Bösen, Herr, befreie uns. von aller Sünde, Herr, befreie uns. von der ewigen Verdammnis, Herr, befreie uns. durch dein Menschwerden und dein heiliges Leben, Herr, befreie uns. durch dein Sterben und dein Auferstehen, Herr, befreie uns. durch die Sendung des Heiligen Geistes, Herr, befreie uns. wir armen Sünder, wir bitten dich. Heilige in deiner Gnade dieses Wasser für die Taufe deiner Kinder. Wir bitten dich, erhöre uns. Jesus, du Sohn des lebendigen Gottes, Wir bitten dich, erhöre uns. Christus, führe uns. Christus, erhöre uns. Allmächtiger, ewiger Gott, deine unsichtbare Macht bewirkt das Heil der Menschen durch sichtbare Zeichen. Auf vielfältige Weise hast du das Wasser dazu erwähnt, dass es hinweise auf das Geheimnis der Taufe. Schon im Anfang der Schöpfung schwebte dein Geist über dem Wasser und schenkte ihm die Kraft, zu retten und zu heiligen. Selbst die Sintflut war ein Zeichen der Taufe, denn das Wasser brachte der Sünde den Untergang und heiligem Leben einen neuen Anfang. Als die Kinder Abrahams aus Pharaos Knechtschaft befreit, trockenen Fußes das Rote Meer durchschritten, da waren sie ein Bild deiner Gläubigen,
die durch das Wasser der Taufe aus der Knechtschaft des Bösen befreit sind. Allmächtiger, ewiger Gott, dein geliebter Sohn wurde von Johannes im Jordan getauft und von dir gesalbt mit Heiligen Geisten. Als er am Kreuz hing, flossen aus seiner Seite Blut und Wasser. Nach seiner Auferstehung befahl er den Jüngern, geht hin und lehret alle Völker und taufet sie im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Allmächtiger, ewiger Gott, schau gnädig auf deine Kirche und öffne ihr den Brunnen der Taufe. Dieses Wasser empfange die Gnade deines eingeborenen Sohnes vom Heiligen Geiste, damit der Mensch, der auf dein Bild hingeschaffen ist, durch das Sakrament der Taufe gereinigt wird von der alten Schuld und aus Wasser und Heiligem Geiste aufersteht zum neuen Leben deiner Kinder. Durch deinen geliebten Sohn steige herab in dieses Wasser die Kraft des Heiligen Geistes, damit alle, die durch die Taufe auf Christus begraben sind in seinem Tod, durch die Taufe mit Christus auferstehen zum ewigen Leben. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in Ewigkeit. Amen. Liebe Taufeltern, lieber Pate, liebe Tauffamilie, liebe Schwestern und Brüder, wir feiern Ostern. Wir feiern die Auferstehung unseres Herrn Jesus Christus. Wir feiern, dass er den Tod überwunden hat, dass er lebt, dass er uns den Weg ins Leben eröffnet hat. Die Osternacht ist Zeit, ist Gelegenheit, dass wir uns daran erinnern, nicht nur die Eltern und der Pate, nicht nur die Tauffamilie, sondern wir alle dürfen und sollen uns zu unserem Glauben bekennen, sollen dem Bösen absagen, sollen uns an Gott halten, dann werden wir es schaffen. So frage ich euch alle, widersagt ihr dem Bösen, damit es nicht Macht über euch gewinnt? Ich widersage. Ich frage euch, glaubt ihr an Gott, den Ursprung der Welt, den Schöpfer des Universums mit all seinen Geheimnissen, der uns kennt von Ewigkeit her und uns mit Namen in seine Hand geschrieben hat? Ich glaube. Glaubt ihr an seinen Sohn Jesus Christus, Licht von Gott und Licht für die Welt, den Freund der Sünder, dessen Leben erfüllt war von Liebe und Versöhnung, der sich hingegeben hat am Kreuz für uns, doch den Gottes Liebe auferweckt hat? Glaubt ihr an den Heiligen Geist, die göttliche Kraft, die Quelle der Liebe unter uns, den Tröster und das einende Band über Sprachen und Grenzen hinweg? Glaubt ihr an die Kirche, die Stadt auf dem Berg? Glaubt ihr an die Taufe, die uns zu Kindern Gottes macht? Und glaubt ihr an eine ewige Zukunft in der Gemeinschaft Gottes und seiner Heiligen? Das ist unser Glaube. Der Glaube der Kirche Gottes, zu der wir gehören, zu der von heute an auch Rosalie gehört. Im Taufbundlied, das nun für uns gesungen wird, soll dieser Glaube, soll dieses Vertrauen, soll unser Bekenntnis zum Ausdruck kommen. Amen.
Gemeinde zum Glauben der Kirche bekannt. In diesem Glauben empfängt eure Rosalie nun die Taufe. Wer auf Gott vertraut, braucht sich nicht zu fürchten vor den Wegen, die vor ihr oder ihm liegen. Mit Hoffnung und Zuversicht darf der Mensch, der auf Gott vertraut, seine Wege gehen. Wer auf Gott vertraut, darf sich sicher wissen in den Händen der Liebe, die sie oder ihn halten. Mit Freude darf der Mensch, der auf Gott vertraut, die Hilfe Gottes sehen. Denn Gott, hat seinen Engel befohlen, dass sie uns behüten auf allen unseren Wegen, dass sie uns auf den Händen tragen, damit unsere Füße nicht an Steine stoßen. Rosalie, ich taufe dich im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der allmächtige Gott, der Vater unseres Herrn Jesus Christus, hat dir, Rosalie, eben aus dem Wasser und dem Heiligen Geist in einer Taufe neues Leben geschenkt. Du wirst nun mit dem Heiligen Grisam gesalbt, denn du bist Glied des Volkes Gottes und gehörst nun und für immer zu Jesus Christus, dem Herrn, der gesalbt ist zum Priester, König und Prophet in Ewigkeit. Rosalie, wie die Täuflinge in der Urkirche, trägt auch nur an diesen denkwürdigen Tagen ein besonderes Gewand, ein Taufgewand. Dein Taufgewand soll ein Zeichen dafür sein, es soll dich immer daran erinnern, dass du in deiner Taufe neu geschaffen worden bist und, wie die Schrift sagt, Jesus Christus angezogen hast. Bewahre diese Würde für das ewige Leben. Empfange das Licht Jesu Christi. Empfange das Licht Jesu Christi. Rosalie, du bist in deiner Taufe ein Kind des Lichtes geworden. Lebe als Kind des Lichtes, bewähre dich im Glauben und gehe mit allen Heiligen den Herrn entgegen, wenn er kommt in Herrlichkeit. So wollen wir den Herrn bitten, dass er diesem Kind helfe, seine Botschaft zu hören und zu bekennen. Der Herr lasse dich, Rosalie, heranwachsen, und wie er mit dem Ruf Ephata dem Taubstummen die Ohren und den Mund geöffnet hat, so öffne auch dir Ohren und Mund, dass du sein Wort vernimmst und den Glauben bekennst, zum Heil der Menschen und zum Lobe Gottes. Rosalie, der Herr öffne dir Ohren und Mund. Ich wünsche euch alles Gute. Gottes Segen. Herzlichen Glückwunsch.
Wer auf Gott vertraut, der wird es schaffen. Miteinander feiern wir die Freude dieser Nacht. Miteinander rufen wir nun zu Gott und bitten für eine österliche Kirche, die dem Leben und der Freude dient. Für alle Menschen, die wie Rosalie in dieser Nacht getauft werden. Für alle Christinnen und Christen, die wachsen und reifen möchten in Glaube, Hoffnung und Liebe. Wir bitten dich. Für alle Menschen, die an diesem Osterfest um Gerechtigkeit und Befreiung beten. Für alle, die auf der Flucht sind vor Gewalt und Tod. Für alle, die dabei umkommen. Wir bitten dich, für alle Politikerinnen und Politiker, die im Geschrei populistischer Parolen diffamiert werden. Für alle, die naiven Schwarz-Weiß-Lösungen widerstehen. Für alle, die mit Besonnenheit, Vernunft, gesundem Menschenverstand und Augenmaß die Welt gestalten. wir bitten dich, Für alle Menschen, die sich für den Schutz unseres Planeten engagieren. Für alle, denen eine klimafreundliche Lebensgestaltung wichtig ist. Für alle, die für die Zukunft unserer Erde nicht nur demonstrieren, sondern selbst mit gutem Beispiel vorangehen. wir bitten dich, Für alle Menschen, die eine schwere Krankheit bedrückt. Für alle Angehörigen, für alle Freundinnen und Freunde, die ihnen zur Seite stehen. Für alle Lebenden und Verstorbenen, denen wir Leben und Liebe verdanken. wir bitten dich, Wir überdenken in dieser Nacht auch die Katastrophen, von denen wir immer wieder neu hören. Und bitten für alle, deren Leben sich durch so viele Katastrophen von einem Moment auf den anderen von Grund auf verändert. wir bitten dich, Wir denken in dieser Nacht an unsere eigenen Anliegen, an die Anliegen aller Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft, an die Anliegen aller Menschen guten Willens, aber auch an die vielen Anliegen, die nirgends und von niemandem ausgesprochen werden, die aber in den Herzen der Menschen, auch in unseren Herzen sind und die wir unseren Gott in einem Moment der Stille vortragen. Wir bitten dich, du bist unser Gott, in Zeit und Ewigkeit, in der Nacht und im Aufgang eines neuen Tages. Dir sei Lob und Dank für alle Zeit und Ewigkeit. Liebe Schwestern und Brüder, wir feiern Ostern, Auferstehung Jesu Christi, das höchste Fest im Kirchenjahr. Durch seinen Tod und durch seine Auferstehung hat er uns neues Leben eröffnet. Leben und Heil in Fülle. Und in diesem Leben soll Liebe, soll Frieden gelten. Und soll dieses Leben von Liebe und Frieden geprägt sein. Sein Friede, der Friede des Auferstandenen, ist alle Zeit mit euch allen. und mit deinem Geist. Thank
Herr, wir kommen zu dir mit weinendem Herzen, die mit uns sind. Nimm uns an und bitte um Gott, Heilige Geist. Lasst uns beten. Gott, dies ist die Nacht der Gemeinschaft mit dir und untereinander. Brot und Wein heißt nun an uns aus, um uns mit Kraft und Freude zu erfüllen. Wir danken dir dafür und bitten dich, lass die Botschaft der Auferstehung, lass Brot und Wein in uns wirken und lass uns so Kraft und Freude, Licht und Leben weitergeben, im Namen deines Sohnes, der unter uns lebt und wirkt für alle Zeit und Ewigkeit. Amen. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geiste. Wo habt ihr eure Herzen? Wir haben sie für Herrn. Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir Gott immer und überall zu danken durch unseren auferstandenen Herrn Jesus Christus. Grund dazu haben wir vor allem in dieser besonderen Nacht, nun, da das Osterlamm geschlachtet ist, das die Sünde der Welt hinwegnimmt. Er hat unseren Tod durch seinen Tod vernichtet und uns durch seine Auferstehung neues und ewiges Leben geschenkt. Darum preisen wir dich mit allen Engeln und Heiligen und singen vereint mit ihnen das Lob deiner Herrlichkeit. Yeah.
alle deine Werke verkünden deinen Ruhm. Denn nur deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus, und in der Kraft des Heiligen Geistes erfüllst du die ganze Schöpfung mit Leben und Gnade. Bis ans Ende der Zeit versammelst du dir ein Volk, damit deinem Namen das reine Opfer dargebracht werde, vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Untergang. Darum kommen wir vor dein Angesicht und feiern in Gemeinschaft mit der ganzen Kirche das Hochfest der Auferstehung unseres Herrn Jesus Christus. Durch ihn, der zu deiner Rechten erhöht ist, bitten wir dich, allmächtiger Gott. Heilige unsere Gaben durch deinen Geist, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, in der er verraten und ausgeliefert wurde, nahm er das Brot und sagte dann. Er brach das Brot, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmt und esst alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dann wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach, nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellte das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit deinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit den heiligen Kaspar und Mölcher und Balthasar, mit dem heiligen Vitus, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit der heiligen Rosalia, mit allen unseren Namenspatronen und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordenschristen und Diakone, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst mit deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöhe, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinden und aller Menschen guten Willens. Führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit der Familie Weiß an die verstorbene Verwandtschaft, mit Sylvia Spichtinger an ihren verstorbenen Vater zu dessen Sterbetag, sowie schließlich mit Conny Koller an ihre Anliegen zum Dank. Nimm diese
und alle Verstorbenen auch in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich für unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir aber dein mächtiger Vater in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Es muss ein starker Gott sein, liebe Schwestern und Brüder, den wir haben. Es muss ein unendlich starker Gott sein, dass er seinen Sohn vom Tod erweckt hat. Es muss ein unheimlich starker Gott sein, zu dem wir alle seit unserer Taufe gehören dürfen, zu dem seit heute Nacht auch Rosalie gehören darf. Beten wir zu diesem unseren Gott, wie Jesus, der gekreuzigte und auferstandene, uns gelehrt und aufgetragen hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern, und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich, die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Seht an dieses Stück Brot. Es ist der Gekreuzigte, der sich am Kreuz aus Liebe für uns dahingegeben hat. Es ist der Auferstandene, der uns in seiner Auferstehung ewiges Leben, Leben in Fülle geschenkt hat. Er möchte uns jetzt wieder neu mit seiner Kraft erfüllen. Schauen wir auf ihn und rufen wir: Herr, ich bin nicht würdig, dass es eingeht zu einem Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
Lasst uns beten. Guter Gott, du hast uns gestärkt durch dein Wort, dein Brot und dein Leben für uns. Wir wollen uns anstecken lassen von deinem Licht, das uns neu sehen lässt, was uns in der Welt begegnet. Wir bitten dich, öffne uns immer wieder dafür. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren auferstandenen Erlöser und Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, am Ende dieses festlichen Gottesdienstes möchte ich eines ganz vorausmachen. Ich möchte mich vor Ihnen verneigen. Hut ab und Respekt, dass Sie so lange mit dieser FFP2-Maske ausgehalten haben. Es ist wunderschön, das zu sehen, dass Sie trotzdem das durchgehalten haben. Und ganz ehrlich, bei der Vorbereitung auf meine Predigt habe ich mir gedacht, ob wir das wirklich alles schaffen, darf man das durchhalten, jetzt 2 Stunden. Ich habe da wirklich Angst gehabt um Sie. Umso schöner, dass Sie das wirklich geschafft haben. Dass Sie gekommen sind, dass Sie mitgeteilt haben, trotz dieser Bürde. Ich sage ein herzliches Vergelt's Gott unseren Kantoninnen und Kantoren, unseren Organisten für die wunderbare musikalische Gestaltung des Gottesdienstes. Ich sage ein herzliches Vergelt's Gott allen, die in den Tagen, Gründonnerstag, Karfreitag und eben heute für diese festlichen Gottesdienste hier in unserer Pfarrkirche in Hintergestein so viel geleistet haben. Wunderbar geschmückt, wunderbar vorbereitet. Ich sage ein herzliches Vergelt's Gott dafür. Ich sage ein herzliches Vergelt's Gott allen, die diese Tage mitgeteilt haben. Nicht nur hier in der Kirche, sondern auch zu Hause an den Bildschirmen. Und ich wünsche uns allen ein frohes und gesegnetes Osterfest. Ich wünsche uns allen das Bewusstsein, Jesus Christus, der gekreuzigte lebt. Er hat uns aber auch was aufgetragen, nämlich uns an Gott zu halten. Dann wird wahr, was er selber und was an jeder Merkel gesagt hat. Wir schaffen das. Ich wünsche uns den Frieden, die Gnade und den Segen des Auferstehens. Liebe Schwestern und Brüder, wir leben in einer schwierigen Zeit. Nicht bloß, weil Corona ist. Wir leben in einer schwierigen Zeit, weil durch Corona so vieles nicht möglich ist. Aber trotzdem, wir schaffen es. Wir schaffen es, durch diese Zeit zu kommen. Und weil diese Zeit, diese vorösterliche Bußzeit schon immer etwas Besonderes, also etwas besonders Hartes war, ist in alter Zeit das sogenannte Risus Paschalis, also das Osterlachen aufgekommen. Und ich möchte an dieser Tradition festhalten und ich möchte auch heute einen Osterwitz zum Besten geben. Dann nehmen Sie jetzt mal schnell Platz nehmen. Nur dazu sagen, ich hoffe, dass Sie ihn wirklich hinbringen. Es ist etwas von Martina Schwarzmann und ich bin ein großer Fan von ihr. Und sie hat Folgendes gesagt. Es gibt unheimlich viel Leid über Männern, das war unheimlich wichtig im Leben, dass man zur richtigen Zeit am richtigen Ort ist. Und dann schafft man es. Jetzt habe ich aber die Erfahrung gemacht, dass es also nichts Schlimmes gibt, als wenn man zur richtigen Zeit am richtigen Ort das Falsche macht. Und um jemanden, dem es genauso gegangen ist, geht das nächste Gedicht. Ein sehr tragisches Gedicht. Ich kenne einen Mann, der ist fast 100 Jahre und er traut sich nicht sterben, ums Verrecken nicht, aus lauter Angst vom jüngsten Gericht. Denn er hat eine Tat begangen, der für alle unfassbar war und nur heute wieder oft fragt, ist es wirklich wahr? Zum Tatzeitpunkt war er gerade mal 7 Jahre und doch ist seitdem nichts mehr, wie es vorher mal war. Denn er hat, als Pfarrer vom Teufel besessen, am Karfreitag in der Früh ein Streichbrot gegessen. Und
und nicht einmal seine Spur oder verwischt, weil seine Eltern noch heimgekommen sind, lag die Streichwurst am Tisch. Da hilft dir dann nichts, dein ganzer Clan. So schnell kannst du auf der Welt dein Leben versauen. Und ihm fällt ein, weil in der Schule einer in dein Tod unter ihn haben es tuschelt, Streichwurstbrot, Karfreitag. Das war 1910 und manchmal kommt es ihm vor, als war es erst gestern gewesen. Dazwischen waren zwar Krieg, die haben keine Sau nicht interessiert. Bis zu seinem Tod reden es alle nur vom Streichwurstbrot. Ja, falsche Kombination von Glauben und Timing kann peinlicher sein, wer Krampf in der Hand beim Frühkleinen. Und manchmal denkt er sich, lieber war ich ja mein ganzes Leben ein Vegetarier gewesen. Wie dem auch sei, irgendwann war auch sein Leben vorbei. Am Karfreitag 2004 um 10 in der Früh steht der Segel vor der Himmelstür. Der Petrus macht auf, sagt, komm einer, setz dich hin, wir haben nur ein paar Weißwurst über der Woche. Liebe Schwestern und Brüder, ist heute das Schwierigste am ganzen Gottesdienst. Aber umso schöner, dass Sie trotz der Masken nur lachen können. Das wünsche ich Ihnen von ganzem Herzen, dass wir trotz aller Schwierigkeiten das Lachen nicht verlieren. Und dass wir das Glauben nicht verlieren. Das Vertrauen auf Gott. Dann schafft es. Dann schafft man es ganz gewiss. Bevor wir den Segen Gottes empfangen, bevor wir wieder auseinandergehen in dieser österreichischen Nacht, möchte ich nur was losbringen. Am gestrigen Karfreitag hat Gott unseren Mitbruder Herrn Franz Lacher aus Hofe im Alter von 82 Jahren kurz nach seiner Frau zu sich gerufen. Noch sind keine Termine für die Beisetzung und für den Trauergottesdienst fest. Beten wir aber für unseren verstorbenen Mitbruder und für seine Angehörigen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. O Herr, gib unserem Mitbruder Franz Lacher das ewige Leben. Herr, lass ihn nun und für immer leben in deinem Frieden. Amen. Lasst uns beten. Gott und Vater, wir haben miteinander Mahl gehalten. Der gekreuzigte und auferstandene Herr hat uns an seinen Tisch geladen und hat uns beschenkt mit seinem Gaben. Daheim werden wir dieses Mal fortsetzen im Kreis unserer Familie. Mit Brot, Eier und Fleisch feiern wir, dass wir Anteil haben an der Auferstehung deines Sohnes. Wir bitten dich, segne du unsere Mahlgemeinschaft. Hilf uns, die Freude dieser Nacht in unserem Leben sichtbar zu machen. Sei du bei unserem Ostermahl zugegen und lass uns in Freude einander begegnen. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren auferstandenen Erlöser und Herrn. Amen. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geiste. Gottes Segen möge uns an diesem Osterfest erfüllen, damit wir nie vergessen, dass wir geliebt und gerettet sind. Gottes Segen lasst uns die tiefe Verbundenheit spüren mit allem, was lebt, damit wir achtsam umgehen mit allem, was uns begegnet. Gottes Segen möge uns zur Freude
allen Wundern, die uns in Begegnungen mit Menschen und Schöpfung entgegenkommen. Gottes Segen möge uns begleiten in dieser Osternacht, morgen und an allen Tagen unseres Lebens. Der Segen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Kyrie sei gesendet.